Kalifornien bedeutet nicht nur wunderschöne Städte zu sehen, Nationalparks, sondern natürlich auch Strände, denn das hat Kalifornien reichlich. Wunderschöne Sandstrände, an denen man Wassersport betreiben kann oder an denen man einfach Land schlendert und sich den Sonnenuntergang anguckt oder einfach nur entspannt und frische Seeluft schnuppert. Huntington Beach gehört auf jeden Fall dazu. Das ist gerade ein Teil, der sich entwickelt. In den letzten Jahren ist dort sehr viel passiert. Dort werden mehr Hotels gebaut, alternative Shopping-Centers sind am Kommen. Und das Schöne ist, wenn ihr in Disneyland seid und wollt das Ganze mit einem Strandurlaub verbinden, das funktioniert. Also man muss nicht direkt ein Hotel in Anaheim nehmen, kann man auch machen, dann ist man näher am Disneyland dran. Wenn ihr aber sagt, hey, Disneyland und Strand, das geht, Huntington Beach, dort könnt ihr abends dann ein bisschen entspannen, nachdem ihr nur Mickey und Donald im Kopf habt, könnt ihr dort am Strand lang schlendern und ein bisschen entspannt den Sonnenuntergang anschauen. Also mein Tipp, Huntington Beach mal anschauen und falls ihr sagt, ich will dort nicht den ganzen Tag sein, falls ihr von L.A. kommt und runter nach San Diego fährt, kann man auch einfach mal kurz dort vorbeifahren. Liegt sowieso auf dem Weg. Nur einfach nicht den Highway nehmen, sondern einen kurzen Stopp machen. Huntington Beach empfehle ich euch auf jeden Fall. Und ich werde jetzt noch ein bisschen am Strand lang schlendern.